Hallo und willkommen zum zwanzigsten Part von Let's Play Hellblade, Zenora's Sacrifice. Ein großes und langes Abenteuer liegt hinter uns und das war das Ziel. Die Tür zur Göttin Hella. Und wir gehen jetzt rein und hoffen einfach mal, es passiert nichts. Die Tränen sind auch schon auf uns. Kommen noch mehr Herausforderungen. Finden wir Dillian? Was wird mit uns passieren? Ich habe so das Gefühl, es könnte der letzte Part werden. Oder der zweileteste. Was ist das? Kann ich da hindurchlaufen? Kommen Erinnerungen. Was ist das? Bitte, stop. Sie werden nicht zurückkommen, wenn Sie da sind. Es gibt nichts zu zurückkommen. Wir haben uns jetzt nur noch einen anderen. Don't abhören mich. Jeder schläft. Sie waren gerade über mich. Sie sind. Sie sind. Sie sind. Sie sind. Sie sind. Sie sind. Sie haben Angst, wie Kinder aus der Schmühlen. So war ich. Sie haben die Monster gemacht, um die Vögel zu erfüllen. Das machte sie nicht wahr. Sie haben sie wahr. Nein! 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 Sie haben sie. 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 Alles klar. Wir lassen die alte Senua hinter uns. Und gehen einfach nach vorne. Es ist nicht wie die alte Geschichte. Was ist es? Die noble Warrior facing evil in search of victory and honor. Clear dividing lights. Nein. Dies ist nicht so ähnlich. Es ist wie es weiß, dass die true Torwart liegt in der Mitte. Es ist nicht so. Es ist nicht so. Es ist nicht so. Es ist nicht so. Es ist sie hell. Willkommen in hell, würde ich mal sagen. Nein. Turn away, Senor! Mama! Don't see me like this! Mama! Turn away, Senor! Turn away, Senor! Do you see it, Senor? I don't want to... Do you see the darkness? Faith is fear and suffering. I can see. I remember it clearly now. She has nothing to fear anymore. The gods have saved your mother. Through my hand. You killed her. It is the will of the gods. Fuck the gods! You did this to her! Why?! Yeah, fuck the gods! This is what happens when you listen to the voices of the underworld. They crawl into your soul and rot you from the inside. Defy the gods like your mother and the darkness will come for you, too. Do you understand, Senor? Do you understand, Senor? You cursed me with your own madness. You cursed me with your own madness. I was just a child. You created this darkness! You created this darkness so you could hide behind it! Only suffering brings salvation. It is the way of the gods. It was all a lie. It was all a lie. You are a lie! She didn't defy the gods. She defy the gods. And so you killed her! You didn't pray to the gods. You prayed to your mother. Your mother who was too weak to fight the darkness and abandon you. You tortured her! You killed her! You are the darkness! You killed her! You killed her! Ja, nehme ich an. Zenonas Mutter. Ihr Vater ist die dunkle Stimme. Ja, genau, Zenonas. Richtig so. Halte Stand. Töte jeden, der sich dir widersetzt. Alle müssen sterben, die sich uns widersetzen. Ich bin hinter dir. Fuck my life. So. Oh, ist er tot? Come on. Jetzt ist noch einer da. Wir nehmen zuerst den kleinen. Fuck my life. Wir müssen ausweichen, Platz suchen und alle in unserer Sicht haben. Hier krieg ich mich nicht. Ja, vor allem du nicht. Weg mit euch, Scheusehallen. Das ist die einfachste Methode. Angriff ist die beste Verteidigung. Ich habe hinter mir einen gesehen. Fuck. Fuck. Komm schon. Hier erwisch mich nicht. Hier. Spür meinen Fokus. Kommt nur. Die letzte Schlacht kann kommen. Dann kann man auch abhören. Ich kann durch deine dunkle Messe sehen. Du bist ein Lüter. Und ein Mörderer. Und wenn du wirklich bist, Hella. Dann habe ich hier eine Saut. Das kann einen Gott töten. Ja. Komm schon, Hela. Ich lege dich um, Hela. Ich lege dich sowas von um. Ich habe versucht, dich zu retten, von dir selbst zu retten. Du hast es gesehen, dass es eine Lüge ist. Die Pläge der Dörren, die Kirche von den Wolfsmen. Du hast es gesehen, selbst. Du hast alle gesagt, dass ich mich versammelt. Sie glauben, dich. Ich glaube, dich. Tell Zillian, wo ist Dillian's soul, wenn die Schmerzen ist, wie sie ihn sehen? Er ist hier. Ich weiß, dass er hier ist. Ich weiß, dass er hier ist. Dillian, ich weiß, dass du hier bist. Bring deine Diener alle. Bring diesen scheiss Hund her. Ich werde auch ihn kalt machen. Jetzt ist er nämlich verwundbar. Er blutet nämlich, wenn ich ihn treffe. Was ist das? Surth! Bring deine Diener. Bring sie alle her. Auch Walraben wird mir nichts machen. Bring sie alle. Sogar zweimal Walraben. Scheiße! Komm schon! Komm schon! So! Hier! Der Fokus wird es richten. Schon wieder Surth! Komm schon! Komm schon! Komm schon! Kärglos. Dillian! Aja! Nicht stellen senden. Einfach angreifen! Fuck! Komm schon mal herrnend! Wo ist Zurt? Da hinten. Oh, fuck! Zweimal Zurt. Oh, oh. Eins muss man lassen. Die Musik ist der Hammer. Komm schon. Und jetzt, Grabber. Auf dich werde ich besiegen. Komm schon. Nein, Dylan ist nicht verschwunden. Er ist auch nicht tot. Denn wir holen ihn zurück. Ich mache euch alle kalt. Let's go of redemption. Let's go of the earth. Gar nichts behind me. Don't let your darkness hurt anyone else. Fuck! Komm schon, Senor. Lass dich nicht von der Dunkelheit bezwingen. Genau. Trotze die Dunkelheit. Nur so überlebst du. Besiege die Dunkelheit. Habe keine Angst vor ihr. Besiege sie. Behind you. Behind you. Fuck! Nicht sterben, Senor. Fuck, ich sehe nichts. Was ist der Fokus richten. Kommt, Noah. Was ist das? Was ist der Fokus? Behind you. Fuck. Let go of Dylan. Let go of your battle. Nein, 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 nein. Scheiße. Was hat so gut geklappt? Errungenschaft freigeschaltete Final Battle. Hey, das war's. Was hat so gut gemacht? Sieh, das war's. Ah, nein, nein. Woah, da navigation hat ihn. pedal, schキert ihn. buenos gatherimensaat Petersen derumn OVER schedule. Hatise. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. If you're alive, and there's no darkness, then you never took him from me, did you? And I can't say it, do you? I can't say it, do you? Is that what you want me to believe? After all you've done to me, and to him? You're not a liar, but you're a liar. You crawled into me, to confuse me and deceive me. But I know he's here. I know you have him. I'll give you my life. That's what you want, isn't it? My soul. Take it. I'll be a, I'll be a slave for you. I'll fight with you at Ragnarok. If you release him. I'll be a slave. I'll be a slave. Das war's. Ihre Dunkelheit ist weg. Nein. Aber wenn du nicht... Du musst mich töten. Weil ich nichts übrig habe. Das war's. Nein. Ja. No quest. Nothing. And you... will have no power over me. Ah! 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 I don't know the hard way to not be afraid of death, Sarah. Ah! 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 All you can see is the shadow that it casts. The longer you hide from it, the longer the shadow glows until all you can see is the shadow that it casts. When our time comes, we must look death in the eye and embrace it as a friend. Only then can we let go of our fear and emerge from our darkness. Amen. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Und so muss es hier enden, denn ich kann nicht mehr sehen als das. Follow uns. Wir haben eine andere Geschichte zu erzählen. Mein Freund. Geh mit ihr. Das wird jetzt deine Geschichte sehen. Alles. Goodbye. Das war's dann wohl. Mit dem Spiel. Hella ist besiegt? Ich weiß nicht, wie sie es gemacht hat. Aber sie hat's gemacht. Dilian wurde nicht wiedergelebt. Dafür leben wir. Haben unsere Dunkelheit besiegt. Haben die Götter besiegt. Und haben uns von Dilian verabschiedet. Von unserem Geliebten. Und was als nächstes passiert, das wissen nur die Götter. Von daher, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich lasse es in Abspann noch laufen. Wir hören uns dann am Ende vom Abspann wieder. Genießt es. Danke für diejenigen, die bis zum Ende geguckt haben. Es war mir eine Freude, dieses Spiel zu spielen und auf YouTube zu laden. 20 Parts haben wir gebraucht. Es war ein geiles Spiel. Ein Gänsehaut-Spiel. Und es gibt nicht viele Games, die einem fast konstant Gänsehaut bescheren. Daher schätzen wir uns glücklich, gibt es so ein Spiel. Spielt es selber, habt ihr es noch nicht gemacht. Oder guckt es bei mir, guckt es bei jemand anderem. Es lohnt sich. Und wie vorhin schon erwähnt, hören uns am Ende vom Abspann nochmal. Nötigen jetzt alle, die an diesem Meisterwerk vom Spiel mitgeholfen haben. Und sehen uns am Ende wieder. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020